sehe ihn nicht, aber mach was daraus. ja. Komm, sitzen tun die anderen schon. Wow. Das heißt links immer 5 Meter vor, rechts die Deckung und dann immer so weiter. Verstanden? Jupp. Okay, vor. Okay, andere Gruppe weiter vor. Komm, Deckung. Hier weiter vor. Suchen weiter vor. Wir geben euch Deckung. Deckung geben, Bäume checken.
Hit! Einer weniger. Wo ist die olle Münze jetzt? Dahin. Hast du? Decker? Schön, sauber. Ah, den hab ich nicht gesehen. Ich habe schon Pfeffer gehabt, ich konnte mich gar nicht mehr bewegen. Wetter habt ihr? 3. Doch, er ist so wenig. Ja. Jetzt 4. Kontakt hier. Wie weit? 60 Meter. Da hinten läuft er. Oder? Ah ne, das ist von uns, glaube ich. Das ist der mit dem kompletten Helm. Ah ja, okay. Mal gucken, wo meine Bäume, ob wir hier was finden. Münzentechnisch. Aber gar nicht. Oh, oh, oh. Ja. Dang hätte auch gereicht, glaube ich. Hit!